Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Und sie stinken Guten Tag Sein Vater Lichtblau Träumt auch Die neue Mieterin Ich mag sie überhaupt nicht Und diese Flasche Pass gut auf die Flasche auf Und lass sie nicht in falsche Hände geraten Macht Träume wahr Nein, Bello, nicht trinken! Bello? Du bist ein Mensch Bello ist ein Mensch Was machen sie in meinem Schlafzimmer? Wer sind sie überhaupt? Ein Mensch Papa, das ist Bello Mein Gott, was machen wir nur mit dem? Bello ist ein Mensch Und wenn die Blase drückt, dann hebt der Bello sein Hinterbein Halt! Stopp! Hey du Hühnerdief! Was bist du denn für einer? Der Bello ist ein Mensch Bitte verraten Sie mir jetzt Ihren Namen Bello Geburtsort? Müllkippe Und dann brauche ich noch das Alter Sieben Sieben Jahre Geburtsort, Müllkippe? Ich glaube, es hat oder wie? Er hat doch einen Wurm in der Birne Sprung in der Schlüssel Er ist doch besenkt Bekloppt behämmert ihr Ein Mann der Hühner klaut in der Erde Verbuddelt Die geht! Und Sie? Ich bin Witwer Wir könnten aber trotzdem mal zusammen Wann Sie das auch? Nein Das ist Herr Bello Und Herr Bello, jetzt Happy Happy Jetzt Happy Happy Macht er das nicht sehr elegant? Er ist unter Hunden aufgewachsen In einer Berghülle Man nennt ihn dort den Kaspar Hauser vom Gröbner Tal Für dich Ach, da sag ich Danke Danke Er muss wieder zum Hund werden Ich kann ihn doch erziehen Viel Spaß Nee Sehr Mackhaft Entweder Sie nehmen mich auf den Arm Oder Sie sind völlig verrückt Herr Bello Demnächst im Kino